Der Sonntagmorgen beginnt mit Sonnenschein und recht kühlen 9 Grad. Gegen Mittag ist es leicht bewölkt und die Temperaturen steigen auf bis zu 25 Grad. Die Nacht wird sternenklar bei Werten zwischen 13 und 15 Grad. Zum Wochenstart wird es sonnig und die Temperaturen liegen bei sommerlichen 25 Grad. Der Dienstag wird sogar noch wärmer, die Werte können auf bis zu 28 Grad ansteigen. Am Mittwoch zeigt sich der Himmel dann grau und regnerisch, dafür wird es wieder etwas milder.